So, liebe Freunde, wir befinden uns jetzt auch am Deck, am oberen Deck unseres Oberdeck heißt Yachtes. das, nicht am oberen Deck, am Oberdeck. Oberdeck. Manfred hat schon wieder korrigiert. Und wir sind hier vorne, der Kapitän hat das Ruder gewechselt, der ist jetzt auch oben. Einfach ein Wahnsinn. So ohne die Reifen. Ja, was? Wir machen mal also 360 Grad View. Schau mal, was sagst du der Wille dazu? Ja. Da oben ist die Villa von Alarco. Das ist der Manni, das ist ohne Freundin. Gibt's ja nicht. Und die Mädels sind schon umgezogen oder ziehen sie so um? Die sind noch um. Die rasieren sich gerade. Du wolltest ja keiner was. So, schau. Okay. Im Helden ist so einer. Schau, das liegt alles davon. Das auf der Kappe, pass auf. Millionen wert. Dieser Alarco, wo steht's? Ja, einer der reichsten Türken. Der macht so Heizkörper, Elektroproduktion. Boah, das geht schon an. Aber da sieht man die Dimension da am Bosporus von der Größe der Stadt. Wenn man mit dem Flieger kommt, der Herold ist ja mit dem Auto gekommen, ich bin ja nachgeflogen mit dem Flieger. Also du siehst, also du kriegst schon einen Eindruck, dass Istanbul ein Koloss ist. Ja, Koloss. Mega City. Ja. So, schau. Nächste Hügel und Gründeck. ich glaube, das ist der Palast der Bürgerschaft. Grün, schau. Da vorne ist das Motorradtreff. Ah ja. Danke, genau das. Das sind die Ultrareichen da. Anlage, direktes Licht auf Bosporus. Rundfahrt. Ja. Genau das. Na gut, wir machen wieder Pause. Später wird wieder weitergefilmt. Wie sagen wir dann, Manfred? Schiff Ahoi! Schiff Ahoi! Schiff Ahoi! Schiff Ahoi!